Ekran! Ekranen geef dich op, als ware waar. Hey, kommt ran mit mir! Hier reden wir über, wo wir kennen mit Gott durch das Leben ranen. Met Jünd S. Eduard Kiesbrecht. Welkom lieve vrienden, welkom to dit programma Ekran. Welkom Heidi en ook welkom Leonie. Dat is nu de tweede maal dat u in dit programma bent. En ik vrij me zo zeer dat u hier kost bij zijn. Waaraan ik zeer dankbaar Heidi dat u hier bent. Vandaar wil ik met een geschichte ontvangen. En dat is als ik een kleine jongen weer. Ik zal irgendwo holen gaan naar wat. Ik kan me niet denken wat, maar dat we ganz dies da. En we horen zijn, du wir groß en du wir een beetje zijn stich plus ied. En ik had niets te dagen met en ik zal du wat holen gaan. En ik gleich nicht Paga oder Sapos oder was immer jeder sagt. Das ist von mir, von klein an, sehr jen an. Und ich gehe und auf einmal staub ich mit Wurf auf einen ab. Und weil ich dann von der an denke, wie fährt das nachher meine Fight? So ist ich auf das kalte Tier in so einen Abstaub. Und ich habe Angst, wirklich. Für das Tier, von der ersten Tag habe ich das alle überwunden. Aber das ist so ein kleines Tier, das ist ein kleines Tier, das nicht. Bett nicht? Und ich gleich das Tier nicht. Das merkt mich einfach bloß, dass alles einmal gleich wird. Und so ist es bei mir mit Schlangen. Ich habe eben Angst vor Schlangen. Ich weiß Menschen, die merken die dood und die haben keinen Trouble. Die eten die sogar. Ich habe Menschen, die eten die, aber die zwei Tiere, die sind mir sehr an. So, wie hier all wie wir von der über Angst reden. Was ist angstreich? Leonie, kannst du uns mal sagen, was verstehst du unter Angst? Angst ist ein Gefühl, denke ich, ein Gefühl, das du so deine Beine setzt wie Angst. Und wenn dort ihr abduckt, das kriegt es bei dir vielleicht einen kleinen Zapo sitzt oder eine Schlange sitzt oder so. Wenn so eine Situation kommt, wo du für Angst hast, dann kommt das so hoch und dort bingt die, dort merkt die so fast, dass die Menschen, die können sich dann schon nicht mehr bewegen, dass die Menschen, die rennen dann bloß. Jeder Mensch reagiert verschieden, aber wir reagieren dann ohne zu denken. Ja, wir sind festgebunden und wir sind nicht mehr wie. Ja, das dominiert die oder das steht die irgendwie, du bist fast. Was ich zu sagen kann, ich habe einen Freund, wenn wir von Tieren reden, er hat so Angst für Sapos oder für Pagen. Wenn du den einen Sapo für ein paar Meter, der rennt und schreit und hielt. Und dat is een grote man, ganz grote Muskeln, erwachsene man. Plus irgendwas ist in zijn leven, wenn hij dit hier zit, der kann nicht. Der versucht, aber der schreckt und der schmiert sich auf den Flur, so angsthaft für dort. Man nennt das eine Phobie, aber das soll viel eher als eine Angst. Und von wo kommt diese Angst? Ich glaube, wir haben das von irgendeiner Erfahrung, die wir als Kind gehabt haben, manchmal auch gut, dass wir uns gut denken können. Und manchmal haben wir eine Erfahrung gehabt, was wir gut bringen mit dort, dass das davon kommen kann. Wenn ich Sachen in meinem Leben, wo ich gebunden bin und ich weiß nicht, von wo kommt das. Und ich muss einfach beten, Gott weiß mir, von wo kommt diese Angst für das. Und Gott weiß meine Sachen, ich dachte mir so, aber Gott, das hat ja nichts zu tun mit das. Und bete ich einfach, und Gott weiß mir immer war das selbst, ich bete ich einfach mal du überbeten, dort Gott aufgehört und dort wir eine Situation mit einer Person zu tun haben, und ich muss die Person dort vergeben im Gebet, und dann auf einmal war ich frei davon. Und ich stand vor dem Bett von der und nach, weil dort Taub gehangen habe, aber dort brachte irgendwie an mir die Gefühle Taub. Und kannst du eine Erfahrung Heidi, kannst du eine Erfahrung vertellen von Angst? Nou, ich habe das auch selbst niemals gewusst. Aber auf einmal wollte ich in 2010 an, dass ich für Hochkruppen so Angst hatte. Ich konnte mich nicht frei irgendwo boven zu sein, in Bilder machen oder von boven rauf. Das wie einfach bloß Angst. Ich will bloß rauf, ich will bloß noch einmal ab hier. Ich kann hoch im Flugzeug fliegen, dort habe ich nicht Angst. Aber wenn ich einmal 3, 4 oder 5 Meter von hier sehe, dann sieht es so an, ich muss mich bloß holen, ich kann das nicht genießen. Ja. Wat het is. In werkelijkheid wie ik damals dabei, als je dat mal maken deed, en ik weet ook niet wens wat dat is, maar voor mij, ik heb ook angst voor hoogboven zijn. En voor mij weer dat niet mal hoog. So,
dort wir wirklich nicht sehr hoch, aber dort ist eine Sache, die einfach festbringt. Und ich glaube, vielmal selbst im Jährlichen, was die auch besser sagt, dort Menschen haben Angst zu sagen, was sie denken. Menschen haben Angst, für andere Menschen zu reden. Ich meine, jeder Mensch hat so eine gewisse, was ein bisschen in sich bernen. Aber vielmal will Gott eine Person brücken und er hat so Angst, dass das ihre Grenze ist. Sie redet einfach nicht, sie kann einfach nicht. Ich weiß, man kann dort üben, man kann auch dort lernen, wo man reden soll, wo man klar reden kann, dass auch Menschen dort verstehen, was man sagt. Aber viele Menschen, wenn die einmal daran denken, dass sie für 10, 20, 30 Personen was sagen, dann sind sie tot dafür, dann kennen sie nicht wieder. Wenn sie nicht mehr dort arbeiten, dann kann man kann im Leben alles überwinden. Ja, man kann immer einen Schritt wieder gehen. Auch keine Angstsache. Wenn ich jeden Tag 2 Meter hoch stehe, irgendwann wird es weniger werden. Das hält vielleicht nicht ab, aber das wird weniger. Und wenn wir wieder reden von jährlicher Angst, was kannst du zu sagen, Leonie? Ich denke, das kann auch sehr Angst am Distren. Das kann echt sein. Und was mir viel geholfen hat, da bin ich auch befreit, ja, dann auch wirklich mit meinem Mann beten, mit einer anderen Person beten. Das hilft auch, das zu überwinden, einfach auch, dass man das mal sagt. Wirklich, wenn wir Angst haben, dann schämen wir uns. Dann schämen wir uns davon zu reden, wir schämen uns zu sagen, ich habe Angst. Wenn's zum Beispiel für normal, ich weiß, zum Beispiel zu sagen, dass ich nicht ins Hapo gleich, oder Angst vor den habe, von morgen erst zu sagen, dass eine erst an ihr fernest, wenn es dort so ein kleines Tier, aber dort Tier ist mir einfach bloß ein an. Und das so, dass ein Schritt wird sein, und zweiter all beten. Ja, und ich würde sagen, mit wem beten. Ich zeige eine ihre Kraft an. Wenn es die Bibel sagt, wo 2 oder 3, und Jesus ist nur einig war für eine Sache, du hört Gott dort. Und auch wenn die andere Person das dann auch weiß, das hat eine ihre Kraft. Ja, und was sagt die Bibel über Angst? Was soll wir mit Angst tun oder umgehen? Wenn es viel will, hast du, oder ich meine, das ist die geratste Halb. In Jesaja ist es Fall, dass wir sollen uns nicht fürchten, dass Gott uns an eine Hand nimmt, dass er uns lädt, dass er eigentlich immer weiter bei uns ist. Ich will einen bloß nennen, ich weiß nicht, wo die Kreische, aber Jesus sagt auch, an der Welt habe ich Angst. Ja. Aber fürchtet nicht, ich ziehe mit Ihnen. Ja, und er sagt auch, ich ziehe mit Ihnen alle Tage. Er wird nicht mal einen Tag nicht sein. Und 1. Petrus, das 5. Kapitel, Vers 7 sagt, schmied all jene Sorge ab am, er sorgt für ihn. Und viele Menschen haben auch, die sorgen sich, sie haben nicht Angst, oder sie haben Angst, aber ihre größte Angst ist die Sorge, die sie haben. Sie leben auch gebunden in dort. Wo ist es Mario? Oder Mario, wo sind meine Kinder groß? Oder dann, wo ich Großkinder habe? Oder wo deut das? An welche Universität soll ich gehen? Mit wem soll ich mich befreien? Die haben Sorgen, das hat es schwor. Und Jesus sagt, schmied jene Sorge. Wir sollen einfach das Weichschmieden ab, wenn es Heu sorgt für uns. Das ist Angst, die uns bringt, das ist Sache, die uns bringt, dasselbe ab tun. Wir können unsere Angst aufgeben und durch Schritt für Schritt mit wiedergehen. Und wo kann man dort überwinden mit der Zeit? Wo kann man da überkommen? Ist das durch Gebet oder ist das einfach auch sich Sachen will, was vielleicht einer noch nicht getan hat? Oder hast du was zu sagen, Leonie? Ich glaube, das ist ganz verschieden. Einmal was von der Angst und ich glaube, das ist von Situation zu Situation verschieden. Okay. Für die beste Sache ist das Abschlag. Ich habe Sachen erlebt, die wir beten, dass wir weich. Dann hat ein Tag Angst, nächsten Tag weich. Ja, und dass wir weich für immer. Und ich habe auch anders erlebt, du musst nicht, dass du sagst, Schritt für Schritt immer war, also du erst meinst, vielleicht jeder Tag hat 2 Meter Stunden, dann wusste das gewarnt wurde, ja. Manchmal macht wie eben immer war, was dann. Kämpfe. Ja, ich denke, auch dass zum Beispiel manche, die sehr schön singen, die haben Angst vor Menschen zu singen. Und einfach dann muss für eine kleine Gruppe singen und dann vielleicht ein bisschen raten, also einfach Schritt wählen. Ja. Das ist interessant, ein Prediger, ich habe einen sehr bekannt, ich kann nicht seinen Namen vergessen. Aber er hat ganz klein angefangen. Leute haben für tausende Menschen gepredigt. Und das erste Mal, wo er sich seine erste Predigt anarbeitet, dann wie er auf den Kampfplatz gegangen. Dann hat er sich so gesagt, all diese Kampfs hilft da.
ich habe, dort sind alles meine Tauhiererschnitt. Und so dort hat er seine Predigt bloß ein und das nächste Mal, bevor er die Fähre gebracht, wird er dort beten können und dann fängt er bei den Menschen an, langsam. Und Luther, die sehen die erste Predigt, er hat mäßig können reden, aber der Mensch wird angeredet worden davon. Und du brauchst nicht so gut reden können für andere Menschen, oder so gut singen, oder was immer, wenn du zum Beispiel einen Dienstfest vergeht und du fühlst gerade auch die das, du brauchst das brauchst du das einfach so gut, dass du das kannst, das Beste. Und wenn Gott das brauchen will, dann wird das wunderbar sein. Meine Mutter kommt auch aus einer plottische Familie und wohnte auch, meine Mama ist auch in Brasilien geboren. Und auf einmal war sie in einer Situation, sie hat eine Bibelstunde mit Brasilianern. Und dann sagt der Pastor, kannst du beten für den? Brasilianisch, auf Portugiesisch. Und sie hat noch niemals auf eine andere Sprache gebetet, als nicht auf Hochdeutsch. Und dann hat der Pastor gesagt, wenn du diese Arbeit wieder leiden willst oder tun willst, dann musst du beten. Und du musst so beten, dass die Menschen die verstehen. Und dann ist sie wochenlang im Heinerstuhl gegangen und hat bei der Heiner auf Portugiesisch gebetet. Und da hat sie sich dort gelehrt. Und sie ist eine betende Frau und sie betet bald von dort noch auf Portugiesisch. Aber die Angst hat sie im Heinerstuhl. Mit der Heiner hat sie das Gebet haben. Ja. Wir sind von der Jahre zum Ende gekommen, aber ich bin beim Ende. Viele von uns, alle, wir haben irgendwo mit Angst zu kämpfen. Einmal ist das vielleicht irgendwas von unserer Kindheit. Vielleicht ist einmal Angst, wo der Satan uns direkt angerieben will. Er will Angst in den Hort nennen kriegen, in die mit Angst festgesetzt zu sein, und dort die Wort bringen in die Festhalten. Das ist sein Ziel. Wenn Gott will uns Freiheit geben, Gott will freie Personen, und der Satan will uns als enge und feste und ängstliche Personen haben. So, wenn du Angst vor was hast, was immer das ist, was immer kindliche das ist und von dir das ist, bete darüber. Und rede. Rede darüber. Und habe nicht Angst, noch einmal zu sagen, dass du eben zu kommen. Wenn du Angst hast, dann wünschst du, dass du zu eben kommen und mit Gottes Kraft Schritt für Schritt frei worden. Und wenn wir wollen freie und glückliche Menschen sein, das Gott uns in der Bibel verspricht. Mag Gott die wirklich segnen und bis das nächste Mal. Das Programm wird in Bolivien produziert. Wenn du Frauen oder ein Thema hast, dann schreib uns nur ans Facebook von Ekran oder schreib uns ein E-Mail nur ekran@gmail.com.